Mann, du nutzt auch jede Gelegenheit, was? Du stehst hier aber auch nur rein zufällig in Sichtweite. Ich habe in die Programmierung geschaut, das Wasser hat 28 Grad Celsius. Sehr tapfer. Michael, es gibt Arbeit. Wir sind gleich da. Da steht ja aber fast die Show. Na, vielen Dank. Michael, Sie glauben doch hoffentlich nicht, dass ich Sie klitschnass auf meine Sitze lasse. Ich bin froh, dass unsere Shuttles nicht so wählerisch sind. Computer, Zivilkleidung 80er Jahre des 20. Jahrhunderts. Ihre Kleidung befindet sich wie gewohnt im Kofferraum, Michael. Hund, geh da weg. Lass mich in Ruhe. Du lässt mir keine andere Wahl. Und das soll nun der beste Freund des Menschen sein. Steht hier. Die Foundation für Recht und Verfassung hat uns einen Auftrag geschickt, Bonnie. Bonnie? Ich bin Michael Knight und du bist Dr. Bonnie Barstow. Wir retten die Welt. Ich weiß nicht, ob Verkleiden und alte Serien nachspielen mein Fall ist. Und laut meinem Geschichtsunterricht gab es in Salzburg gar keine sprechenden Autos. Kit, würdest du dich bitte vorstellen? Ich bin Kit, die Computerstimme des Knight 2000. KITT für den einfachen Sprachgebrauch. Oder Kit, falls Sie das vorziehen. Nein, das ziehe ich nicht vor. Er kommt. Knight Rider. Ein Mann und sein Auto kämpfen gegen das Unrecht. Wo sind deine Locken, Michael? Analyse-Kit. Das liegt außerhalb meiner Fähigkeiten, Michael. Ich glaube nicht, dass das zum Programm gehört. Computer, Programm beenden. Michael, darf ich Sie darauf hinweisen, dass man ein Holodeck-Programm niemals im Sitzen beenden sollte? Ach, halt die Klappe, Kit. Wo er recht hat?
Computer, Ausgang. Wir sind soeben unter Warp gegangen. Wo liegt das Problem? Wir sind von einer Art Schockwelle getroffen worden. Ursprung? Ich überprüfe es. Warten Sie! Wir haben soeben alle Sensordaten verloren. Der Computer zeigt eine Art Botschaft an, aber ich erhalte keinen Zugriff. Werfen Sie einen Blick darauf. Ich sehe es hier. Was ist das? Ich habe keine Ahnung. Meine Kommandocodes funktionieren nicht. Laut Computer bin ich nicht berechtigt, auf die Botschaft zuzugreifen. So können wir nicht arbeiten. Remar, machen Sie die Quelle ausfindig. Tun Sie nichts, ich kümmere mich darum. Mr. Graydon, schicken Sie die Sensordaten in meinen Raum und stellen Sie eine Verbindung auf Kanal Gold zu New Hope her. Silverbird, schalten Sie den Antrieb ab und halten Sie hier die Position. Commander, was geht hier vor? Das kann ich Ihnen momentan auch noch nicht sagen. Der Rest der Crew wird nicht informiert. Sie erhalten nur weitere Instruktionen. Computer, die Tür zu diesem Raum verschließen. Kein Zutritt ohne meine Genehmigung. Die Türen sind verschlossen. Zugriff auf geheime Datei Omega 1. Stimmabdruck bestätigt. Nennen Sie den Berechtigungscode. Gamma 1492, Berechtigungsebene 10. Bestätigt. Die Sensoren haben das Omega-Phänomen in einer Entfernung von 1,25 Lichtjahren von dieser Position entdeckt. Führen Sie unverzüglich die Omega-Direktive aus. Alle anderen Prioritäten wurden aufgehoben. Display der Sensorendaten. Der Weltraum. Unendliche Weiten. Wir befinden uns in einem Paralleluniversum. Dies sind die Abenteuer des Unionsraumschiffes USS Kila, das mit seiner 40 Mann starken Besatzung unterwegs ist, um die Völker der Union zu verteidigen, ihre Freiheit zu wahren und die Tiefen des Alls zu erkunden. Die Kila erfüllt dabei kühn ihre Pflicht, um ruhmreich aus jeder Schlacht hervorzugehen. Sie kennen die Direktive. Tun Sie, was nötig ist. Ich beantrage hiermit, einen Teil der Besatzung einzuweihen. Aufgrund der derzeitigen Bedingungen sehe ich keine Option, die Direktive auf eigene Faust auszuführen. Sie wissen, welche Verantwortung damit verbunden ist. Die Führungsoffiziere und wem Sie noch vertrauen. Mehr nicht. Persönliche Logbücher über diese Mission sind untersagt. Ich verhänge eine Funkstille zu allen anderen Schiffen des Geschwaders. Ich habe verstanden, Admiral. Was soll das? Worauf warten wir noch? Die Computer streiken nach wie vor. Bleiben Sie ruhig, es gibt sicher eine Erklärung für das alles. Die Sensoren funktionieren und zeichnen weiterhin Daten auf. Ich kann sie nur nicht abrufen. Das Holodeck spielt total verrückt. Was ist hier überhaupt los? Nicht nur das Holodeck spielt verrückt. Alle Computer zeigen dieses Symbol. Ihr seid doch Techniker. Repariert das gefälligst. Das sieht mir nicht nach einer Fehlfunktion aus, so weil... Ich sage es nochmal.
Hier spricht Commander Logan. Alle Führungsoffiziere begeben sich unverzüglich in den Besprechungsraum. Logan, Ende. Sie haben es gehört. Pindisch Jones, Sie übernehmen die Brücke. Auf Standby bleiben, es wird sicher bei Antworten geben. Zumindest für die Führungsoffiziere. Die Informationen, die Sie nun erhalten werden, unterliegen der Geheimhaltungsstufe 10 und sind Captains der Sternflotteverwaltung. Ein Verstoß gegen diese Vorschrift ist mit Admiral Siemens abgesprochen. Worum geht es, Logan? Mr. Lemar, ich habe die Sensordaten hier umgeleitet, werfen Sie einen Blick darauf. Ein schwarzes Loch, Sir? Das wird unsere Aufgabe hier erschweren, aber deswegen sind wir nicht hier. Wenn die Sicherheitsvorschriften der Sternenflotte funktionieren, hat noch keiner von Ihnen etwas von der Omega-Direktive gehört. Im Widerstand gab es Gerüchte darüber, dass die Union mit Hilfe eines seltenen Elements eine enorm wirkungsvolle Waffe entwickeln würde. Keine Waffe, aber es wurde geforscht. Ich werde Ihnen hierzu nun eine kurze Einführung geben. Wir sitzen fest in einer unbekannten Region des Weltraums, können nicht auf die Sensoren zugreifen und unsere Offiziere trinken erstmal Kaffee? Soll uns jemand in diesem Augenblick angreifen? Ich stehe nicht dafür gerade. Der Computer wird uns sicher warnen, wenn etwas passiert. Ja, da geben Sie aber sehr viel Vertrauen in eine Maschine, die uns gerade den Dienst verweigert. Leute, wir sind Mitglieder der Sternflotte und sollten uns dementsprechend verhalten. Dieses Gejammer ist ja nicht auszuhalten. Schlagen Sie eine Alternative vor für Heinrich? Der Commander wird bestimmt bald alles erklären. Eine gewaltige Energiequelle, die den Subraum angreift und alles Leben im Umkreis von einem Sektor auslöschen könnte. Und genau diese Omega-Moleküle treiben nun am Rand des schwarzen Loches. Das wird sicher ein Spaß. Was werde der Crew sagen? Nichts. Ich habe die Direktive erweitert, nicht aufgehoben. Sie sind alle Mitglieder der Sternenflotte. Sie werden das verstehen. Während wir unterwegs sind, müssen wir einige Modifikationen am Schiff vornehmen. Sie haben Ihre Befehle. Wir brauchen einen Plan, wie wir mit diesem schwarzen Loch fertig werden und die Moleküle neutralisieren können. Fangen Sie damit an, sobald wir wieder auf der Brücke sind. Noch Fragen? Wegtreten. Ihre Schicht ist hiermit beendet. Begeben Sie sich in Ihre Quartiere und warten auf weitere Befehle. Es wird in Kürze einen neuen Dienstplan geben. Ich will jetzt wissen, was hier los ist. Jetzt machen Sie kein Drama draus, kommen Sie. Er hat recht. Wann werden wir mehr erfahren, Commander? Es ist nicht Sobald wir mehr wissen, Mr. Phoenix. Wir sammeln selbst gerade noch Daten. Also los, genießen Sie Ihre Freizeit. Computer, die Konsolen der Brücke freigeben. Berechtigungscode Omega 93 Red. Bestätige, die Brückenkontrollen sind freigegeben. Mr. Lemar, Sie kennen das Ziel. Maximum Warp, Energie. Hier spricht Commander Logan. Aufgrund der Omega-Direktive, die der höchsten Geheimhaltungsstufe unterliegt, wird es in den nächsten Stunden Veränderungen im Dienstplan geben. Diese verfolgen einzig und allein den effizienten Ablauf der kommenden Mission. Befolgen Sie die Befehle, die man Ihnen gibt. Wir handeln so lange gemäß den Prioritäten der Union, bis diese von der Omega-Direktive abgelöst werden. Logan, Ende.
Sie haben sehr gute Arbeit geleistet. Seit 2 Jahren haben wir Bauteile transferiert. Die Station wartet nur darauf, von Ihnen in Betrieb genommen zu werden, Captain. Wenn das alles funktioniert, dann ist der Sieg der Rebellion zum Greifen nah. Vulkan wird sicher und stark sein in diesem neuen terranischen Imperium. Die Sache mit der Unterdrückung von Nichtmenschen lassen wir aber diesmal sein. Vor allem von Bajoranerinnen. Auch in diesem Universum soll es große, sehr stabile Reiche geben. Es wäre ein bedeutender Erkenntnisgewinn, könnten wir jemanden von hier dazu befragen. Soweit wir wissen, gibt es dort eine hohe Konzentration an Omega-Molekülen. Der Planet umkreist das Schwarze Loch mit 90%iger Lichtgeschwindigkeit. Wie ist so etwas überhaupt möglich? Der Planet ist relativ dicht am Zentrum des Schwarzen Loches. Wir müssen einen Weg finden, der Zeitverzerrung in diesem Bereich zu widerstehen. Mit dem Warp-Antrieb müssten wir dem Schwarzen Loch in jedem Fall entkommen können. Ich habe irgendwie keine Lust, da reinzufliegen und hinterher festzustellen, dass alle Leute, die wir außerhalb dieses Schiffes kannten, seit 300 Jahren tot sind. Korrekt. Shinara, Teurin erarbeiten seinen Plan, um unsere Schilde zu modifizieren. Ich erinnere mich an einen Bericht der USS Voyager über ein Experiment mit temporären Schilden. Ich werde mal in der Datenbank nachsehen. Wie kann der Planet eigentlich diesen enormen Gravitationskräften trotzen? Vielleicht gibt es so eine Art künstlicher erzeugte Warpblase, die die Raumzeit in der Nähe des Planeten entzerrt. Künstlich erzeugt? Wir sollten auf jeden Fall auf der Hut sein. Ein schwarzes Loch, Omega-Moleküle und ein mysteriöser Planet. Das ist ganz schön viel auf einmal für so ein kleines Schiff. Logan, wir müssen jetzt irgendwie der Besatzung erklären. Wenn jemand mitbekommt, dass wir in den Gravitationsbereich eines schwarzen Loches fliegen, wird es Fragen geben. Die Besatzung hat ihre Aufträge zu erfüllen. Sie sollen sich darauf konzentrieren, anstatt Fragen zu stellen. Wir sind die Führungsoffiziere auf diesem Schiff. Es reicht, wenn wir eingeweiht sind. Da haben Sie aber ein seltsames Verständnis von Demokratie, Mr. Teurin. Die Omega-Direktive setzt in diesem Belang die Demokratie außer Kraft. Unser Auftrag ist klar. Hier spricht Commander Logan. Der Zugang zur Brücke ist derzeit nur den Führungsoffizieren gestattet. Wer laut Dienstplan Dienst auf der Brücke hat, wird in den Bereitschaftsdienst versetzt. Halten Sie sich bereit und befolgen Sie Ihre Befehle. Logan, Ende. War ja sehr aufschlussreich. Das kann doch nicht sein Ernst sein. Leute, bleibt doch erstmal ruhig. Es wird sich sicher bald alles klären. Du versuchst zu beruhigen, aber weißt du selber auch nicht. Man wurde von der Brücke geworfen. Es bringt doch jetzt nichts, wenn wir uns hier streiten. Wollt ihr wissen, was ich denke? Nein. Ich denke, es ist ein Protostern vom Typ 6 da draußen. Und der Commander will durch eine Detonation ein Wurmloch in den Alpha-Quadranten öffnen. Theoretisch ist das möglich. Eine streng geheime Mission von der Wissenschaftsabteilung also. Der Commander hat vorhin irgendetwas von einer Omega-Direktive gefaselt. Ich wüsste zu gern, was das ist. Die Datenbank gibt nichts dazu her. Ich habe schon nachgesehen. Es ist alles Sicherheitsstufe 10. Verdammt, ich will nicht sitzen und warten. Dann werden wir das Baby doch mal anschmeißen. Na bitte, klappt in jedem Universum. Schilde laufen, Systeme werden hochgefahren. Alles sieht soweit gut aus. Schönes Ding, Sheila. Wie weit sind Sie mit dem Omega-Kollektor, Tejul? In 2 Stunden fertig. Ich benötige 3 weitere Techniker. Gut, das Team ist schon bereit. Machen Sie oben alles fertig und warten Sie so lange, bis wir wieder zurück sind. Nach dem Zwischenfall mit den Karama vor 8 Monaten haben wir Waffensysteme und eine Exterminationseinheit installiert. Wir sind auf alles vorbereitet. Tom, kann ich dich kurz alleine sprechen? Sie sollten sich auf die Mission konzentrieren. Waren Ihre 3 Gespräche auf dem Hinflug nicht Ablenkung genug? Wenn ich nur alle 7 Jahre dürfte, würde ich genauso grimmig schauen wie Sie.
Was gibt es? Dies ist die letzte Möglichkeit, es noch aufzuhalten. Danach gibt es keinen Weg zurück mehr. Wir haben das doch schon mehrfach besprochen. Die klingonisch-kardassianische Allianz liegt im Sterben, Tom. Ich weiß nicht, ob diese Waffe noch nötig ist. Hunderte von Menschen haben seit Jahren hierauf hingearbeitet und sind dafür gestorben. Die Romulaner, die Gorn, die Ferengi wenden sich gegen uns. Wenn wir eine neue Welt erschaffen wollen, die wir uns vorstellen, dann brauchen wir ein Druckmittel. Und was ist, wenn dieses Druckmittel Leuten wie ihr in die Hände fällt? Das werde ich schon zu verhindern wissen. Aber sie ist trotzdem die Einzige, die weiß, wie diese Waffe gebaut werden kann. Noch brauche ich sie. Und noch braucht sie dich. Das kann sich ganz schnell ändern. Pass auf dich auf. Ich traue ihr in diesem Sorel nicht. Ich traue ihr auch nicht. Aber ich habe genug Leute, auf die ich mich verlassen kann. Mach dir keine Sorgen. Sprich nicht mit mir, als wäre ich ein kleines Kind. Ich werde dir den Rücken frei halten. Was ist das? Das ist ein schwarzes Loch. Das ist ja schön und gut, aber das kann nicht der Grund für die Geheimniskrämerei sein. Das wäre ja nicht das erste Mal, oder? Ich frage mich, warum wir so nah dran sind. Wer weiß, vielleicht möchte uns der Commander mit einem Naturschauspiel aufheitern. Was? Wenn wir noch dichter heranfliegen, müssen wir davon ausgehen, dass sich die Gravitation des Schwarzen Loches und die Zeitdilatation dort sehr stark auf das Raum-Zeit-Kontinuum auswirken. Wie bitte? Gemäß der Relativitätstheorie ticken die Uhren auf relativ betrachtet schnelleren Objekten, sowie in der Gegenwart sehr massereiche Körper langsamer. So. Hey! Das ist Grundkurs Einführung in den Raumflug. Den musst sogar du belegt haben. Mr. Sorel, dieser Effekt wurde bereits auf der Erde des 20. Jahrhunderts experimentell nachgewiesen. Damals stattete man ein Flugzeug, ein vorsinnflutliches Gefährt der damaligen Zeit, mit 4 Atomuhren aus. Die gleichen Atomuhren befanden sich auch am Startpunkt des Flugzeuges. Das Flugzeug umrundete nun zweimal die Erde mit einer relativ betrachtet höheren Geschwindigkeit. Als es wieder an seinem Ausgangspunkt angelangte, stellte man fest, siehe da, alle Uhren an Bord des Flugzeuges gingen nach. Wenn Sie das jetzt immer noch für Blödsinn halten, dann kann ich Ihnen auch nicht mehr weiterhelfen. Ja, das ist doch kalter Kaffee. Das Blöde dabei ist, dass die Zeit für uns viel langsamer vergehen wird, je näher wir an das Ding ranfliegen. 1 Minute für uns könnten Jahre in weiter Entfernung sein. Ich bin El Oriana und habe viele Jahrzehnte kommen und gehen sehen. Ich habe jetzt aber keine Lust, mehrere Jahrhunderte vorzuspulen und dann noch nicht einmal zu wissen, warum. Kommen Sie mit, wir finden es raus. Was haben Sie denn vor? Ich lasse mich nicht zum Narren halten. Und daher werde ich die Phasenvarianz der Schilde so modulieren, dass sie den temporalen Verzerrungen standhalten. Ich weiß zwar immer noch nicht, was die Subraumsperre und die Atmosphäre um den Planeten aufrechterhalten, aber mit der richtigen Impfung sollte es einem Außenteam möglich sein, runterzugehen. Der Warpkern wurde mit Multiphasenschilden verstärkt. Dies wird ihn vor den Auswirkungen der Subraumstrahlung schützen. Das klingt doch alles vielversprechend. Wir kommen also schon mal ran an die Planeten. Mr. Tolrin, haben Sie schon einen Weg gefunden, die Omega-Moleküle zu sichern, wenn wir sie haben? In der Tat, Sir. In Frachtraum 1 richten wir derzeit eine Harmonikresonanzkammer ein, die das Molekül eindämmen soll. Was soll das denn sein? Der Commander hat mir Zugriff auf geheime Dateien gegeben. Laut den Forschungen des Obsidianischen Ordens und des Physikers Kelterek ist die Kammer in der Lage, die Moleküle aufzuspalten und eine Kettenreaktion zu vermeiden. Damit auch die Subraumspalten? Das gefällt mir. Ja, aber wir brauchen dennoch ein Außenteam, was die Moleküle markiert und den Transport vorbereitet. Die Alternative sind Torpedos mit gravimetrischen Ladungen. Sie werden Omega neutralisieren, aber leider auch den Subraum im Umkreis von 10 Lichtjahren beeinträchtigen. Aus dem KAT hat niemand eine ausreichende Sicherheitsfreigabe. Wen schickst du da runter? Hier hat auch niemand die ausreichende Sicherheitsfreigabe. Mr. Remar, stellen Sie ein Team zusammen, nehmen Sie Leute, denen Sie vertrauen. Die Informationssperre bleibt bestehen. Also, ich stelle mein Team zusammen. Sie gehen nicht runter, ehe Sie nicht alle von mir etwas Aretrazin bekommen haben. Aber die Behandlung mit Aretrazin sollte doch ununterbrochen von einem Arzt überwacht werden. Die Omega-Direktive setzt dieses Protokoll außer Kraft.
Omega-Kollektor ist bereit und kann mit der Speicherung beginnen. Sie sollten sich auf den Weg machen. Ich liebe es, wenn ein Plan funktioniert. Freu dich nicht so früh, wir haben da was auf den Sensoren. Haben wir dieses Schiff etwa in jedem Universum gebaut? Was machen die hier? Sagten Sie nicht, die Menschen wären hier nicht bis in den Gamma-Quadranten vorgedrungen? Das dachten wir bisher auch. Eine unvorhergesehene Varianz. Sie haben einen Warbird. Nutzen Sie ihn. Wir sollten herausfinden, was die hier wollen. Du darfst ihnen Omega nicht überlassen, Tom. Komm mit, wir machen weiter wie geplant und fliegen zum Planeten. Ich wette, die wollen da auch hin. Ich habe mich nicht umsonst durchs halbe romulanische Imperium gekämpft, um jetzt vor der Defiant abzuhauen. Die korrekte Kennung des Schiffes lautet USS Kilar NX 82000. Tejul na Tolvarin. Treu na Schweden. Shatau etek da Torshan. Ishan tuik na Torpuk. Kupsarau tu Shasutan Tor Travek Tipigal. Na Fai. Commander? Doktor? Sie wissen, dass ich Ihnen nichts sagen kann, also fragen Sie auch gar nicht erst. Wir haben ein Recht darauf zu erfahren, was hier los ist. Sie lesen unsere Gedanken, Sie kennen all unsere Geheimnisse. Und jetzt erwarten Sie, dass Sie uns vorschreiben können, was wir zu wissen haben und was nicht? Da draußen ist ein schwarzes Loch. Wir fliegen immer näher heran und niemand sagt uns, was hier eigentlich los ist. Also raus mit der Sprache. Hören Sie, mir gefällt diese Situation ja genauso wenig wie Ihnen. Aber die höchsten Vertreter der Union haben vor vielen Jahren entschieden, dass diese Informationen an niemanden weitergegeben werden, außer die Führungsebene der Sternflotte. Wer bin ich denn, mich diesem Votum zu widersetzen? Warten Sie einfach ab, es wird schon bald neue Befehle geben. Ich habe lang genug gewartet. Mr. Sorel, Sie können froh sein, dass der Jekau noch keine Richtlinien zu unausgesprochenen Beleidigungen herausgegeben hat. Wenn Commander Logan einmal eine Entscheidung getroffen hat, gibt es keine Diskussion mehr. Dieses Gespräch ist beendet. Was ist denn jetzt los? Dormas und ich gehen auf eine Außenmission mit Remar. Genaueres weiß ich leider auch nicht. Jetzt reicht's! Passe unsere Geschwindigkeit an den Planeten an. Ich muss die Schilde modulieren. Wir haben starke Interferenzen. Die temporalen Schilde fluktuieren. Mr. Tolvarin, leiten Sie zusätzliche Energie um. Alle Systeme laufen auf Maximum. Künstliche Bohrblase ist im Aufbau. Die Chroniton-Partikeldichte ist enorm. Ich leite die Reserveenergie in den Deflektor um. Ich fürchte, das wird einige Fragen nach sich ziehen. Jetzt läuft alles. Remar, wie ist der Status Ihres Außenteams? Ich brauche noch Zeit für die Vorbereitungen, Sir. Mindestens eine Stunde. Die Aretrazin-Behandlung wird auch noch etwas dauern. Wir erreichen in 15 Minuten und 21 Sekunden den Planeten. Bei Aretrazin lässt man sich lieber eine Minute mehr Zeit als eine zu wenig. Das Zeug ist normalerweise gegen Theta-Strahlenvergiftung. Du kriegst dein Team so bald wie möglich, Logan. Ach, und Logan, pass auf Sorel auf, er wirkt sehr ungehalten über die Situation. Danke, Doktor. Remar, ich werde einige Daten in Ihr Quartier transferieren. Dann sollten die Vorbereitungen schneller vonstatten gehen. Logan, Ende. Herein. Oh, du kommst doch. Bei der ganzen Geheimniskrämerei zurzeit habe ich schon befürchtet, du streichst unsere Fahrtbringung, ohne Bescheid zu sagen. Nein, so einer bin ich nicht. Hope hat mich zuerst behandelt. Also habe ich noch etwas Zeit, bevor wir runterbeamen. Weißt du denn mittlerweile, worum es überhaupt geht? Nein, Remar rückt nicht raus mit der Sprache und aus unseren Aufgaben ist auch nichts zu erkennen. Er sagt, der Planet, zu dem wir runterbeamen, steht kurz vor dem Kollaps. Ich bin jetzt aber nicht hier, um darüber zu sprechen. Ach herrje, willst du jetzt, dass ich ein Taschentuch raushole und weinend winke, während du in deiner Rüstung in den Sonnenuntergang reitest? Naja, sowas in der Art wäre schon nicht schlecht. Manchmal habe ich das Gefühl, sie haben dich im 20. Jahrhundert eingefroren und 400 Jahre später wieder aufgetaut. In Sachen Romantik waren die damals echt einfallsreich. Ja, dasselbe haben sie damals von den Leuten aus dem 18. Jahrhundert auch gesagt. Das waren alles finstere Zeiten, Tom. Ich bin selbst Mitglied der Sternflotte. Ich werde nicht sagen, komm mit deinem Schild nach Hause oder auf ihm. Aber ich sage dir eins, wenn du unser Date übermorgen auf dem Holodeck verpasst, dann kriegst du einen Tritt in den Hintern. Okay, keine Sorge. Das werde ich nicht verpassen. Das will ich dir auch raten. Aber da du ja so auf romantische Gesten stehst. Hier, nimm das mit.
Was ist das? Ein Kleinod, damit du mich nicht vergisst und dass du der Frau, die du zurücklässt, wiederbringen sollst. Eigentlich ist es ein rigelianischer Musterverstärker. Die neueste Generation. Aber wenn du ihn mir wiederbringst, freue ich mich trotzdem. Und soll ich dieses Kleinod an meinem Herzen tragen, holde Maid? Trag ihn lieber bei deinem Tricorder, sonst funktioniert er nicht. Reman Jones. Hier, Jones. Fenrich. Ich konnte meine Vorbereitungen viel früher abschließen als geplant, da mir Commander Logan aus vorherigen Missionen Daten gegeben hat. Wir treffen uns umgehend im Transporterraum 1. Das holen wir nach. Das schwarze Loch und der Planet verhindern, dass sie uns oder unsere Leute sehen können. Das Team hat mit der Markierung der Moleküle begonnen. Transfer in die Kammer ist vorbereitet. Bleibt in Deckung hinter dem Planeten und ladet die Plasmatorpedos. Sie befinden sich fast über unserem Team. Ich denke, sie bereiten ein Außenteam vor. Kommt Leute, schnappt euch ein paar Waffen, wir gehen runter. Bleibt hier oben in Alarmbereitschaft und sagt den Leuten Bescheid, dass sie Besuch bekommen. Der Planet beginnt sich zu destabilisieren. Wir haben wenig Zeit. Da lang. Sir, da hinten ist irgendetwas. Das sieht nicht natürlich aus. Der Tricorder ist gestört. Ich kann kaum etwas erkennen. Reman Killer. Wir haben hier schwere Interferenzen. Ich empfange die Resonanzfrequenz der Omega-Moleküle. Sie sind hier, aber ich habe die Position nicht bestimmen können. Die Kommunikation ist auch sehr undeutlich, Reman. Laut den Sensoren befindet sich die Energiequelle in Ihrer Nähe. Gehen Sie einfach weiter in Richtung Osten. Und noch etwas, Sir. Wir sind hier nicht die Ersten. Deckung! Sie werden angegriffen. Ублюдки, блядь, сволочи грёбаные! Mädchen! Wir sind jetzt nicht von uns entfernt und halten Sie ganz gut in Schach. Unterbrich Ihre Kommunikation, damit Sie auf Ihre Gedanken kommen. Schon geschehen. Das sind so viele Leute da bei euch. Schnapp sie dir. Kommunikation ist unterbrochen. Die Sensoren kommen nicht durch. Wir wissen nicht, mit wem wir es zu tun haben. Der gravimetrische Torpedo ist geladen, Sir. Noch nicht. Kein vernünftiges Wesen würde Omega zur Explosion bringen, wenn es daneben steht. Scannen Sie nach weiteren Schiffen. Lieutenant Tolverin, versuchen Sie das Außenteam zu erfassen. Scheiße. Sieht so aus, als ob wir sie abgehängt hätten. Wer ist denn mal abgesehen von uns so verrückt, sich auf einem Planeten herumzutreiben, der so dicht in der Nähe eines schwarzen Loches ist?
Das kann ich Ihnen auch nicht sagen. Ich vermute mal, Sie wollen dasselbe wie wir. Wir richten uns dort ein, stellen die Kommunikation wieder her und Thomason übernimmt die Sicherung. Sir, ich weiß, dass unsere Mission der Geheimhaltung obliegt, aber Sie sollten schon wissen, dass wir gerade mit einem bajoranischen Phaser beschossen wurden. Wie soll das gehen? Wir sind hier am Rande des Gamma-Quadranten. Es gibt keine Bajoraner hier. Mal abgesehen von Winston. Das weiß ich auch, aber das Einschlagverhalten, das Geräusch der Plasmaentladung, die Schussfrequenz, das war eindeutig ein 2377er aus bajoranischer Produktion. Ich frage jetzt lieber nicht, was du sonst so in deiner Freizeit machst, um das wissen zu können. Ihr Leute von der Sicherheit seid schon ein lustiges Völkchen. Sie richten sich dort drüben ein. Der Planet reißt langsam die Hufe hoch. Wir müssen herausfinden, was wir über Omega wissen. Die Markierung ist abgeschlossen und die Transporterverstärker aktiv, Captain. Our Team wartet auf den richtigen Zeitpunkt, um die Moleküle an Bord zu bringen. Okay, bleib gleich hier. Wir nehmen sie unter Beschuss. Jawohl. Wir gehen rum. Damit das klar ist, wir stellen sie nur zur Rede. Laut Sternflottenprotokoll ist es unser gutes Recht, fragwürdige Befehle anzuzweifeln. Wir werden sehen. Los jetzt. Ihnen ist der Zutritt zur Brücke derzeit nicht gestattet. Ich befehle Ihnen hiermit, sie umgehend wieder zu verlassen. Wissen Sie eigentlich, gegen wie viele Sicherheitsvorschriften Sie gerade verstoßen? Wir werden nicht eher gehen, bis wir wissen, was hier los ist. Ich schaue aus dem Fenster und sehe, dass sie uns alle in Gefahr bringen. Ich bin der Anführer des KT, doch Sie haben mich übergangen! Schutz-Antelar! Können Sie mich hören? Wir benötigen sofortige Evakuierung! Mr. Tolverine? Ganz richtig. Was für eine nette Überraschung.
noch weitere Personen einzuweihen. Warum wurde dann Dormason eingeweiht? Wurde er nicht und trotzdem nimmt er seine Pflichten gerade ernster, als Sie es tun. Sir, ich konnte nur Remar erfassen. Danach habe ich das Signal wieder verloren. Verdammt nochmal! Wenn ich mit dir so schnell in den Hurricane fliege, will ich jetzt wissen, wieso! Ihre fehlende Einsicht und Disziplin gefährdet uns mehr als dieses schwarze Loch da draußen. Sie sollten mich nicht noch wütender machen, Petach! Schnarre in Sicherheit. Ich brauche ein Team hier auf der Brücke, um Sorel in die Arrestzelle zu bringen. Fahrensbericht, Lieutenant. Die Ablativpanzerung hat uns vor einem Höhenbruch bewahrt, Sir. Die Antriebe sind schwer beschädigt. Das Warpfeld fluktuiert. Die Schutzschilde werden wieder aufgebaut. Es gibt Fehlfunktionen in den temporalen Schutzschilden. Dadurch kommt es zu Raumzeitverzerrungen auf dem ganzen Schiff. Sie haben uns während des Transportvorgangs erwischt. Vollständige Analyse, Mr. Lazar. Analyse läuft. Die Sensorinterferenzen haben eine klare Erfassung des Gebiets verhindert. Das Schiff muss sich schon vorher hinter den Bläden versteckt haben. Sir, laut Datenbank handelt es sich um ein Schiff der Tekasi. Tekasi? Wie kommen die denn hierher? Ich habe nicht übersehen, dass Sie beide immer noch hier stehen. Aufgrund der derzeitigen Situation werde ich von einer Bestrafung absehen. Tal Aura, Sie melden sich auf der Krankenstation. Es wird bestimmt Verletzte geben. Wenn Sie dort fertig sind, schicken Sie Mr. Hope wieder hoch. Mr. Phoenix, Sie gehen in den Maschinenraum. Es gibt bestimmt genug Aufgaben für Sie. Aye, Sir. Sie sollten der Besatzung wirklich Bescheid geben, Sir. Sir, ich habe wichtige Informationen. Dies enthält alle Informationen, die für die Rückkehr in unser Universum benötigt werden. Was ist mit der Datenbank der Valor? Die Datenbank eines jeden Rebellenschiffes wird automatisch alle 20 Minuten gelöscht. Um der Allianz keine relevanten Daten zu liefern, sollte man geschnappt werden. Ich weiß, dass Jones den Warbird genauso eingerichtet hat. Alle notwendigen Spezifikationen befinden sich ausschließlich in diesem Pad und in meinem Kopf. Das wollte ich hören. Tejul am McElroy, wie ist Ihr Status? Wir sind hier fertig. Wir warten im Grunde auf die Valor, um die Moleküle zu übernehmen. Effizient. Öffnen Sie die Andor-Klammern. Wir sind bereit, Omega aufs Schiff zu transferieren. Wir haben Ihnen außerdem etwas zum Spielen mitgebracht. Sie wollten auch etwas über dieses Universum erfahren. Wir haben unterwegs einen Verein Geborener aufgesammelt. Befragen Sie sie. Ich möchte wissen, welche Informationen Sie über Omega haben und warum Sie sich im Gamma-Quadranten herumtreiben. So sehr ich Ihr Angebot zu schätzen weiß, es widerspricht der Logik, den Omega-Transfer dafür aufzuhalten. Das sollen Sie auch nicht. Sorel, Sie kümmern sich um unsere Gäste. Wir anderen bringen den Transfer zum Laufen. Sheila soll sich schon mal an die Verbindungsleitung machen. Die Übertragung wird wie geplant beginnen. Sheila wird uns allerdings keine Hilfe mehr sein. Was? Wieso? Was ist hier los? Sie ist tot. Es hat eine Energieentladung gegeben. Verdammt. Nun gut. Wir machen weiter wie geplant. Wie lange benötigen Sie noch für die Reparaturen der Antriebe? Es sollte in 23 Minuten zu schaffen sein. Ich habe für die Reparatur ähnlicher Schäden im Durchschnitt 17 Minuten und 44 Sekunden gebraucht. Fragen Sie mich in 15 Minuten noch einmal. Gibt die Datenbank etwas über Begegnungen mit anderen Paralleluniversen her? Wir wissen sehr wenig über genau dieses Paralleluniversum. Es gab aufgrund von Verstößen gegen die temporale Direktive alternative Zeitlinien und in einer Graviton-Ellipse in Sektor 776 trafen verschiedene Paralleluniversen aufeinander. Ansonsten gibt es noch Berichte von der USS Kelvin und der USS Enterprise über Kontakt zu anderen Universen. Ich habe den Bericht der Kelvin gelesen. In diesem Universum waren Vulkan und Romulus zerstört worden. Es ist erfreulich, dass wir uns dort nicht aufhalten müssen.
In beiden Fällen begegnete man einer sogenannten Vereinigten Föderation der Planeten. Laut den Tricorder-Daten von Mr. Remar lassen sich die Angreifer aber keiner dazugehörigen Sternflotte zuordnen. Außerdem hatten sie einen Baubett der Tekasi. Sie haben uns angegriffen. Wir sollten sie nicht einfach mit den Omega-Partikeln davonkommen lassen. Wer ist da? Hallo? Dommerson, wach auf! Wie viele Lichter sehen Sie? Lichter? Hören Sie schon auf, da ist nur ein Licht. Das stimmt. Die Antriebe laufen wieder innerhalb normaler Parameter. Gut. Priorität 1 lautet jetzt, die Omega-Moleküle zu sichern. Priorität 2, die Mitglieder des Außenteams. Ich kann nicht sagen, dass mir diese Rangfolge so gefällt, Logan. Die Omega-Direktive setzt alle anderen Prioritäten außer Kraft. Commander, ich habe die Plasmasignatur des Schiffes aufgefangen. Wir können Ihnen folgen, aber ich glaube nicht, dass Sie in diesem Gebiet die Tarnvorrichtungen einsetzen werden. Also wir können es jedenfalls nicht. Das würde unseren temporalen Schild zu sehr beeinflussen. Kurs setzen, Hilfsenergie auf die Sensoren. Remar, Sie gehen an die Wissenschaft und werten die Daten weiter aus. Logan an Dex, komm auf die Brücke. Bin unterwegs. Ein zweites Mal werden Sie uns nicht mit heruntergelassenen Hosen erwischen. Tosh Katur. Tolverin hat sich nicht mehr unter Kontrolle. Jones, hier sind die. Was wollen die von uns? In diesem Raum stellen Sie keine Fragen. Ich stelle sie, Sie antworten. Wenn mir Ihre Antworten nicht gefallen, werden Sie sterben. Warum haben Sie uns angegriffen? Wir waren auf einer Erkundungsmission. Sorel, sind Sie das? Das ist nicht Sorel. Das sind irgendwelche Doppelgänger. Ich habe sie schon auf dem Planeten gesehen. was wissen Sie über das Omega-Molekül? Commander, ich habe da etwas. Spezifizieren Sie. Eine Station, Sir. Unionstypische Bauweise. Die Antriebssignaturen führen genau dorthin. Auf den Schirm. Eine visuelle Erfassung ist noch nicht möglich. Die Union unterhält in diesem Bereich keine Außenposten. Die Leute aus dem Paralleluniversum müssen sie erstellt haben. Kurs setzen. Voller Impuls. Aye, Sir. Roter Alarm. Name und Dienstgrad? Roger Dormaster, Warrant Officer. Was ist Ihre gegenwärtige Aufgabe? Geleitschutz für den wissenschaftlichen Offizier und Unterstützung der Ingenieure bei Errichtung der Signalverstärker. Sie sind bereit. Halten Sie das Serum auf diesem Niveau. Zurück zum Anfang. Was wissen Sie über das Omega-Molekül? Gar nichts. Das unterliegt der Geheimhaltung. Es wurde nichts gesagt. Es ist nicht logisch, sich auf einen instabilen Planeten in der Nähe eines schwarzen Loches zu begeben, ohne die Mission zu kennen. Ihr Name und Dienstgrad? Tom Jones. Fähnrich. Gehören Sie zur Tekasi-Allianz? Tekasi? Eine faszinierende Frage. Erzählen Sie mir von dieser Allianz. Finden Sie es doch selbst heraus. Genau das tun wir gerade. Es ist nicht logisch, sich der Befragung zu verweigern. Die Tekasi-Allianz wurde 2090 gegründet und kontrolliert fast den gesamten Beta-Quadranten. Zumindest soweit wir ihn erforscht haben. Was ist mit den Romulanern? Ich wollte schon immer wissen, was das Ding kann. Sie hat sie was gefragt. Au! Ich hätte mehr erwartet. Romulus ist ein unbedeutender Planet irgendwo in der Allianz. Die erste Kolonie der Remana. Das ist eine bemerkenswerte Abweichung zu anderen Universen. Hören Sie, wenn Sie Geschichtsunterricht nehmen wollen, stellen Sie doch einen Antrag bei der Sternflotte.
Sie schätzen Ihre Lage noch immer nicht korrekt ein, Fenrich Jones. Was wissen Sie über das Omega-Molekül? Ich hätte nicht gedacht, dass Sie Ihren Antrieb so schnell wieder hinbekommen. Das ist ein Problem. Während des Austauschs können wir das Schiff nicht abdocken. Wir sind eine leichte Zielscheibe. Kriegst du das nicht schneller hin? Das wird schwierig. Ich muss die Energiesysteme des Warbirds mit der Station verbinden, um Schilde und Phaser zu verstärken. Aber das verschafft uns die nötige Zeit. Kommen Sie mit. Ei. Jones Anti-Joule. Mr. Jones, für ein optimales Ergebnis unterliegen Befragungen strengen Regeln, die über Jahrhunderte verfeinert wurden. Es ist inakzeptabel, dass Sie den geplanten Ablauf unterbrechen. Ja, wir haben hier Wichtigeres zu tun. Die Kelare wird uns massiv unter Beschuss nehmen. Der Transfer ist aber auch nicht abgeschlossen. Vermutlich schicken sie auch ein Außenteam. Ich werde die Exterminationseinheit in den Bereitschaftsmodus versetzen. Der Wahrscheinlichkeit nach werden Sie versuchen, Omega zurückzugewinnen. Eigentlich müssten wir versuchen, die Station einzunehmen oder zumindest vor Ort abzuschalten. Wenn wir sie einfach zerstören, ist die Gefahr viel zu groß, den Subraum zu destabilisieren. Ich habe bereits 10 Torpedos mit gravimetrischen Ladungen bestückt. Das könnte für den Notfall reichen. Könnte? Das ist eine ziemlich große Variable im Umgang mit Omega. Ich glaube, der Doktor hat recht. Wir sollten ein Team runterschicken, was sich das vor Ort anguckt. Die Hälfte des Killer-Außenteams hat hier vor den Aufstand geprobt. Nicht gerade vertrauenswürdig. Sie besitzen die Ausbildung dafür. Omega muss gesichert werden. Geben Sie mir Bescheid, wenn wir uns der Station bis auf 6 Millionen Kilometer genähert haben. Aye, Sir. Oh, du hast die Brücke. Sind Sie gesund? Haben Sie körperliche Leiden, von denen ich wissen sollte? Folter war noch nie ein zuverlässiges Mittel, um an Informationen zu gelangen. Sie ist als Kontrollmittel vollkommen wirkungslos. Sie wissen nie, ob jemand die Wahrheit sagt. Ich frage mich, warum sie heute noch angewendet wird. Wunderschön, nicht wahr? Ihr versteht es nicht, oder? Ihr habt die Falschen erwischt. Unser Offizier ist entkommen. Omega obliegt der Geheimhaltung. Von nun an werden Sie die Privilegien Ihres Dienstgrades nicht mehr genießen. Und keine Privilegien als Person. Von nun an sind Sie für mich nichts weiter als Menschen. Sie haben keine andere Identität. Was wissen Sie über Omega? Die Literatur vieler Spezies ist voll von Situationen wie dieser.
Der Held greift auf einen Antagonisten zurück, um ein größeres Übel zu bekämpfen. Ach, und Sie wollen mir sagen, in dieser Geschichte sind Sie der Held, Sir? Ich bin Offizier der Sternflotte. Der Antagonist wird entweder geläutert oder fällt dem Held später erneut in den Rücken. Sozusagen, bekämpft Feuer mit Feuer, oder wollen Sie mir was anderes damit andeuten? Die Omega-Direktive setzt alle anderen Prioritäten außer Kraft. Sie versetzt uns in eine vormoderne Zeit. Wenn Sie ein Relikt dieser Zeit sind, bleiben Sie nach Abschluss Ihres Auftrags am besten gleich auf der Station. Eins ist sicher, Sir. Freiheit schippt mit Sicherheit. Doch ich werde eins versprechen, ich komme wieder. Die letzte Grenze hat einige Linien, die nicht überschritten werden sollten. Sie erhalten die Befehle von Commander Lazar und Aretrazin von Dr. Hope. Ich habe noch was Schönes gefunden. Hey. Ich habe nur leider einen Elektroschocker. Mr. Sorel hat eine irrationale Vorliebe für diese vorzivilisatorischen Methoden. Es gibt jedoch weit fortschrittlichere Techniken. Die Cardassianer und das terranische Imperium unter Hoshi Sato waren sehr erfinderisch im Entwerfen dieser Gerätschaften. Mr. Sorel verbindet damit jedoch zu viele Erinnerungen an seine Kindheit. Ich werde es demonstrieren. Verstecken sich hinter ihrer Logik und tun so emotionslos, dabei sind sie genauso ein sadistisches Arschloch wie er da. Ruhe! Dieses Gerät kann das Schmerzzentrum eines jeden Humanoiden stimulieren. Ein synaptischer Scan kalibriert es für die jeweilige Spezies. Die Sensoren verlagern die Stimulation von einem Nervenbündel auf ein anderes und halten das Subjekt in konstanter Agonie. Dies war die kleinstmögliche Einstellung. Was wissen Sie über das Omega-Molekül? Sorel, Plan B. Angesichts der äußeren Umstände werde ich unser Gespräch beschleunigen müssen. Dafür werde ich Konzentration besitzen. Widerliches! Er ist lediglich betäubt. Kein Grund für eine emotionale Reaktion. Mein Geist zu deinem Geist. Meine Gedanken zu deinen Gedanken. Ihre Schilde sind bei 95%. Feuern Sie die Quantentorpedos ab. Unser Team ist drin. Die Station hat ihre Schilder remoduliert. Sie müssen den Schild immer da das Warbirds angezapft haben. Wir kriegen Besuch. Ein Shuttle hat angedockt. Das ist zu schnell. Aktiviere ihn und öffne mir einen Kanal. Hier spricht Tom Jones vom terranischen Widerstand. Ich möchte mit dem Captain dieses Schiffes sprechen. Hier spricht Commander Logan von der USS Kellar. Ergeben Sie sich und übergeben Sie uns unverzüglich alle Omega-Moleküle und unsere Besatzungsmitglieder. Die haben Roboter als Captains. Was ist hier los? Wir müssen sie hinhalten. Du besitzt hier keine Machtmaschine. Wenn auch nur eins deiner Besatzungsmitglieder diese Station betreten sollte, werde ich die Gefangenen umbringen lassen. Angesichts der Bedrohung, die Omega darstellt, alle Verluste vertretbar. Wäre es eine Lebensform, würde ich ja sagen, er blufft. Die Interferenzen sind sehr hoch. Der Tricorder zeigt unmögliche Energiemengen auf der Station. Es sind keine Lebensformen zu erkennen.
Ich habe baugleiche Stationen bei uns in unserem Universum gefunden. Ich habe die Baupläne in die Tricorder geladen. Sie sollten uns zur Orientierung genügen. derzeitigen Bedingungen nicht klein beigeben kann. Sir, diese Leute foltern Morden. Wir haben Omega nicht kommt. Sind Sie denn vollkommen übergeschnappt? Sie haben so lange Verbrecher bekämpft, wenn selbst geworden sind. Der kämpft Feuer mit Feuer. Ich hol den nächsten. Ihm so etwas durchgehen zu lassen, bedroht alles, wofür wir gekämpft haben. Wir sind die Guten. Ich kümmere mich um ihn. Weiter Feuer, verdammt!
Gedanken sind klar. Jede weitere Verzögerung gefährdet nur noch unsere restlichen Mitglieder. Oh, Entschuldigung, wie schön wäre es doch, wenn jeder von uns einen Emotionschip hätte. Wenn wir uns so um unsere Besatzungsmitglieder kümmern, dann brauchen wir auch keinen Arzt mehr auf dieser Brücke. Ich bin auf der Krankenstation. Unsere Schilde sind runter auf 37%, Sir. Ihre sind bei 55%. Weitere Torpedos werden geladen. Wir sind hier direkt an der Außenhülle. Winston Aquila, hören Sie mich? Bestätige, laut und deutlich. Wir benötigen einen lokal begrenzten EM-Puls auf die Koordinaten, die ich Ihnen mit meinem Tricorder gesendet habe. Und zwar gestern. Ich kann unseren Traktorstrahl entsprechend modifizieren und den Öffnungswinkel des Emitters verringern, damit die Geräte des KTs nicht auch getroffen werden. Ihr Schildgitter fluktuiert in dieser Sektion. Das könnte klappen. Er muss mit dem Schiffscomputer verbunden sein und alle ihre Schiffsfrequenzen kennen. Recorder deaktivieren, sicherheitshalber neue Energiezellen bereithalten. Der Puls wird auf angrenzende Systeme und Geräte von uns treffen. Ich komme. Hasta la vista, Baby. McElroy an Jones. Wir sind fertig. Der Austausch ist abgeschlossen. Fahren lassen.
Commander, Sie rufen uns. Lassen Sie es gut sein. Wir sind fertig hier. Was interessiert Sie unser Universum? In der Tat erstrecken sich die Unionsgesetze nicht auf Paralleluniversen. Aber als Offizier der Sternflotte kann ich nicht einfach wegsehen. Klingonen, Cardassianer, Romulaner, sie alle haben sich gegen uns verbündet. Unter Omega wird die alte Gesellschaft erzittern. Das ist der Weisheit letzter Schluss. Nur der verdient sich Freiheit wie das Leben, der täglich sie erobern muss. Omega wird nichts übrig lassen, aus dem sie ihre neue Gesellschaft errichten können. Du kriegst dein Team so bald wie möglich um. Mutter! Shinama, aktivieren Sie die Tarnfelder. Dieser Techniker, repariert das gefälligst. Werden sie sterben. Der Raumkern wurde mit Multiphasenschilden verstärkt. Ganz wichtig, was für eine nette Überraschung. Das war knapp, ich danke Ihnen. Wir machen nur unseren Job, Lady. Pass auf dich auf, Tom. Macht dir nicht keine Sorgen, alter Mann. Ich bin nachher wieder da. Ich werde nicht sagen, komm mit deinem Schild nach Hause oder aufnehmen. Hier spricht Commander Logan. Aufgrund der Omega-Direktive, die der höchsten Geheimhaltungsstufe unterliegt, wird es in den nächsten Stunden Veränderungen im Dienstplan geben. Was ist denn jetzt los? Thomas und ich gehen auf eine Außenmission mit Ramar. Genau das weiß ich leider auch nicht. Wir haben hier schwere Interferenzen. Ich empfange die Resonanzfrequenz der Omega-Moleküle. Sie sind hier, aber ich habe die Position nicht bestimmen können. Wolltest dir wohl auch einen Jones angeln, was? Fallen lassen, sofort! Sie verstehen das falsch. Wir wollen auch nur alle weg hier. Nein, du darfst nicht, Tom. Ich brauche sie. Egal, was sie dir angetan hat. Sie wird ihre gerechte Strafe bekommen. Lass uns einfach gehen. Jones? Sorel? Was denn hier so schön ist? Schließt sich. Verfolgungskurs, Sir? Negativ. Die Omega-Moleküle befinden sich nicht mehr auf unseren Sensoren. Somit ist die Omega-Direktive aufgehoben. Wir haben verloren. Sorel und die anderen befinden sich auf dem Rückweg. Sie haben den Energiekern der Station mitgenommen. Die Reservebatterien halten nur noch für wenige Minuten. Danach wird sie in das schwarze Loch gesaugt.
Roten Alarm beenden. Steuermann, Kurs setzen auf New Hope. Bringen Sie uns hier weg. Energie. Aye, Sir. So weit, so gut. Danke, Doktor. Wo ist Tom? Ich habe ihn in sein Quartier geschickt. Im Gegensatz zu Dormason ist er körperlich in Ordnung. Sie müssen ihn wohl geheilt haben. Ich mache mir allerdings Sorgen um seine Psyche. Der Agoniesimulator hat zwar keine bleibenden Schäden hinterlassen, aber ich habe Dr. McCoys Abhandlung über Gedankenverschmelzungen gelesen und ich glaube, er kann Sie jetzt mehr gebrauchen als mich, Counselor. Wird er wieder? Ich werde ihn noch etwas hier behalten, solange sich seine Nerven von den Elektroschocks regenerieren. Aber ja, er wird wieder. Und er ist ansprechbar. Ich weiß nicht, wie ich beginnen soll. Es war... Ich kann es mir gut vorstellen, Tom. Ich bin nackt in der Dunkelheit. Es gibt nichts mehr. Kein Schleier zwischen ihr und mir. Sie sieht alles, was ich weiß. Meine ganzen Erinnerungen. Mein ganzes Leben. Ich kann es nicht in Worte fassen. Ich fange schon an, es mit wachen Augen zu sehen. Es war einfach grauenvoll. Ich werde dir helfen, die Schmerzen zu verarbeiten. Wir werden schon neue Erinnerungen schaffen. Vielleicht wurde dieser Sorel selbst einst misshandelt, dass er so geworden ist. Wer weiß, was diese Tekase mit ihm gemacht hat. Das wünsche ich keinem. Katur. Putor tu quatre. Village Tenai. Ek Wok. Sir, ich habe eine seltsame Anzeige auf den Sensoren. Ein Schiff nähert sich unglaublich schnell mit Slipstream-Antrieb. Gelber Alarm. Slipstream? Ich dachte, der sei noch in der Erprobungsphase. Hier spricht Captain Luxley vom Zeitschiff DeLorean. Commander, Sie und Ihr Schiff gehören hier nicht her. Sie befinden sich 400 Jahre in der Zukunft.